hallo jetzt schon kommt zu let's play speedrunners mit Sven wie ihr ihn gerade hört und Mike der dabei ist und wir machen jetzt hier diesen spielmodus hier gewinnen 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 Raketenregen oder Rocketrunners keine ahnung jedes item das du kriegst sind drei Raketen das wird lustig ich freu mich jetzt schon oh goooil alter oh shit oh shit alter nein Jurek hat die Kürze weggezogen stimmt ja nicht wooohoho warum kriege ich denn das hin ab ja keine ahnung ich habe eben auch richtig viele abbekommen ahhhh ahhhh ha boah alter sie ist nur am explodieren ja geil krieg die Kombi des Todes ab ahhhh nein nein oh shit ahhhh oh shit Jurek du hast noch eine ich weiß oh Gott hoffentlich kriege ich die Kombi nicht mehr auf dich gegangen ja mann ahhh guck mal Mike kann nix oh shit guck wie Mike wieder nur auf uns geht ahhh ahhh kommst du in schneller ja mann oh egal ich hab voll nen Boost das heißt ich zieh euch gleich erstmal schön davon das hab ich nun noch nicht so ganz raus wann bekommt man nen Boost davon vom hohen Haken ja genau wenn du richtig wenn du nen richtigen Winkel machst ja oh die kommen gut die kommen gut oh ne ALTER haha ja da schlafen wir weg ja da schlafen wir weg ne ja das war's nicht boah das war's nicht sie sehen ja ein spannendes Rennen zwischen Eric und Sven oh da kommen diese ALTER ja sicher alter Schwede weißt du was das geil ist wenn wenn alle drei irgendwie so im letzten Moment bevor das Spiel endet noch keine Raketen abschießen und dann erst mal neun Raketen auf ihm zu fliegen ja oh oh nein ich bin raus ja mann nice nice man ich bin ja nicht schlecht in Speedrunners aber ich krieg irgendwie nie den gesamten Sieg das stimmt ja nicht meistens schon ja ich hab voll selten den gesamten Sieg juhu ja oh shit ach ja komm alter das ist nicht gut nein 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 Geil, warum krieg ich die mal ab? Alter What? Die sind hier geflogen Ohohohoho Erik Nein Oh shit, ich hab verkackt Du kriegst mich nicht Du kriegst mich nicht Du kriegst mich nicht Das ist doch ein Scherz Ohohohohoho Ach, Mann Alter Ja sicher Ey Erik, was kriegst du hier auf? Wir haben uns gar nicht getroffen Mir doch egal, so Jetzt geh doch Jetzt krieg ich die wieder ab, weißt du Ohohohohohoho Oh shit Raketen aus Nein, Mann, das ist voll geil So weg damit Das war Raketenrunners Ne, das war Raketenregen So Ja Ich lasse dich mit den Fischen schwimmen Da haben wir noch Raketenrunners Mir doch egal Oh Ja Mann, gespiegelt Oh nein Oh nein Wieso steht denn Sven so weit vorne? Das verstehe ich nicht Ey, wir müssen nach Kontrolle Oh Ja Erik, gespiegelt ne? Ich weiß, was gespiegelt ist Ja Ja Egal Egal Oh, das war die Stelle hier Holy fuck Haha, tschööö Bis gut, ich hoffe, du fällst nie schnapp Das tut mir so leid Oh, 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 oh Tut er eh nicht Ja, was soll ich denn tun? So geht das Spiel Ey, du warst voll drauf bei mir Oh shit, alter Oh, läuft Mike, los, zieh ihn ab Er hat's verdient, er hat mich geruckt Ach, Mike Ach, Mike Was? Wird das doch nix Ich glaube Dieser, der ist einfach scheiße Ich war noch Raketen Alles klar Alles klar Ja, sicher Hä? Du sollst doch gestunt sein, du Arsch Du warst doch auch gestunt Ja, aber viel länger als du Oh Das ist aber nicht gut LOL Oh shit Ja Alles klar, weißt du Ja, sicher Ja, genau Ja, echt mal Ach, man Vielleicht der einzige, der was kann Ja Ja Ja, Mike Oh shit Ey, weißt du, bei mir hab ich gedodged, ne? Diese schwule Light Gehto Jetzt hast du noch ne Chance, Sven Nein Boah, Mike ist so scheiße gut, ey Das, das macht gar keinen Spaß mehr so Oh Oh Alter, wie? Jetzt wurde ich zu einfach geduckt, selber Hey, yo Ah, der ist so verdient, Alter Hey, du hast mich gar nicht getroffen Ja, du, mir hab ich nicht getroffen LOL LOL Ja, nein Ja, nein Wohin wollt ihr Raketen denn? Nein Alles klar Erstmal in die Stacheln fallen Ja, so läuft Ich hab den gleichen Fehler gemacht Ich hab den gleichen Fehler gemacht Arschloch Blut Zack Boah, ich hab dir sogar die Kisten weggemacht Ach, kriegst du mich eh nicht Hättest du jetzt das Teil in die Röhre geworfen, ne? Scheiße Wär eh weggeflogen Alter, nein Nein Reingefallen, ja Yes Ach man ey, Mike ist viel zu gut Ich mach mal dieses scheiß Dingens hier aus Warum? Das ist doch geil So, ne Ich mag das nicht Ach, jetzt auf einmal mag das nicht Ja, das war so Ja, das ist blöd ein bisschen Ich will das Originale spielen Eben Och ja, das ist voll cool Das ist ja auch cool Aber ich will jetzt das Originale spielen Hab ich ja gesagt Du bist... Nein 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 Da Das kann ja nicht wahr sein, ey Scheiße, ist doch auch schon vorne Ja, ich bin der Pro Dankeschön, direkt direkt Kein Ding Ja, ich bin der Pro Oh, nach Glück Die Map ist cool Ja, die ist echt cool Ja, die ist echt cool Oh, direkt was Das kriegste aber. Ey, das kann nicht wahr sein, ne? Was? Ich hab nicht getumpt. Das kann nicht wahr sein. Ich war genau wieder unten auf dem Boden. Das ist nicht dein Ernst. Komm schon, Erik. Heulen weg. Er hat mich gehobt. Das war nicht so geil. Ich vertraue auf dir. Ich vertraue auf dir. Vertraue leider auf den Falschen. Komm, machen wir mal die Kisten hier weg. Oh, danke. Danke, LB. Ach, scheiße. Komm schon, direkt direkt. Loi. Ja! Was war das denn jetzt? Ich dachte, ich hab noch ne Kiste gehabt. Ich hab schon mehr dreht. Ach, das wird langsam ziemlich eng hier. Ich seh nichts. Nein! Nein! Loi. Hoppla. Ich bin noch dran. Ich bin noch dran. Ich bin noch dran. Ich bin noch dran. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck you, Alter. Weeeee! Ach, Mann! Jetzt komm! Gib ihm! Oh Gott Gefällt mir nicht Oh Gott Eiskalt nach unten durchgefallen Oh shit Ja man So läuft das Scheiße, haben wir den Channel nicht gewechselt? Nein Wir sind gerade in der Aufnahme Achso, sorry Jo, mach nix Jo, sprechen uns später Endlich Er ist voll verarscht Wir sind in der Aufnahme Ja, ich weiss Boah Alter, was hat denn die Spüte auf, man? Das war ja nur Spaß, du Mombo Achso, ja Keine Ahnung, ich hab den Spaß gerade in diesem Moment leider nicht verstanden Tut mir leid Oh Mike Gewagt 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 Ich wollte genau durch den Duken reingehen Du kriegst mich nicht schon wieder Ach, scheiße Das kann doch nicht wahr sein Weil Sven hat doch funktioniert Was soll das? Weil Sven hat funktioniert Leu, was war das denn jetzt Hast du mich gehockt? Das war, ey, ich wollte Sven hocken Oder ich hab doch Sven gehockt, hä? Ja, der hat mich gehockt Hoppla Oh, nein Oh shit, man Ich bin viel zu schnell Neee Das kann nicht wahr sein What? Was war das denn? Das kann nicht wahr sein Was? Jaaaa Boah, ich hab das alles so perfekt gemacht Richtig geil Und was bin ich denn jetzt verrückt? So Ein Spielchen noch Seid ihr dabei? Fuck you Ja Sollen wir mal die Silo machen? Das hatte ich aber noch gar nicht Lass mal die Silo hier machen, wo ich drauf bin Alles klar Sven Ach Gott Das zeige ich auch zufällig Weißt du, ich, ne? Aber Mike ist auch woanders Ja, ich weiß Deswegen hab ich ihn zufällig genommen Diese schwule Schnache Loll Hä? What? Danke euch Er hat mich weggekriegt Äh, ey Kein Dings, Sven Wow Alter Nicht cool Äh, ne, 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 ne Fuck Ja, gut Da hätte ich nichts machen können Der war kein Das ist ein Kissen Loll What? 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 Hä? Ey Was soll das denn? Läuft man Dezent Komm Sven, das schaffste Bedenke hat auch einen Hook Ja, meinst du, warum ich mir meinen geholt hab? Ohlal Ich glaube, wegen dieser Situation Hey, du kannst jetzt nicht einfach hier Blitzsieg machen Das akzeptiere ich dir nicht Erstmal boost voll Ey, ich hab gedodged Das hab ich jetzt wirklich Das hab ich jetzt wirklich Ich hätte ja aufgenommen Was? Ja, Sven, komm, gib uns mal ein bisschen Spielfreiraum So, jetzt machen wir das aber hier mal richtig Boah, ich fühle mich richtig gut Ey, lol Ja, Erik, da wurde zugefegt Das sagst du, alter Mike macht Blitzy Oh Alter, Blitzy Okay, das war's dann mit dieser Folge von Let's Plays Peak Runners Werner Charakter Ich hoffe, es hat euch gefallen Leute, hauen rein, bis zum nächsten Mal Tschüüüüüüüüü Tschüss.